Ok Ladies and Gentlemen, heute total erholt, siebter Tag, wir hatten den ersten Off-Day, ich habe glaube ich gestern den ganzen Tag geschlafen, Tag und Nacht, total erholt, jetzt für Cologne sind wir heute, die Jungs gehen jetzt in Iris City, die meisten von denen sind ja aus Köln und stellen mal ein bisschen euch Iris City vor, ich bleib hier und mache ein paar Interviews, also bis später, heute Abend wird der Knaller werden, meine Schwester kommt, die ganze Posse, ey, is gonna mash up, we're gonna mash, mash, mash up the place tonight, so boss it then in Cologne, alright, see you next time. So, jetzt zeigen wir euch Cologne, am Ring, ja was soll ich sagen, ja am besten nix. Ja. Hahaha. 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 Fata, Fata, Evenly Fata Wir sind jetzt am Rhein, auf der anderen Rheinseite, auf der Schälsig auch genannt und wir zeigen euch jetzt unsere wunderschöne Stadt Liebe Leute, ich freue mich sehr für heute Abend Wir spielen heute Abend in Köln, wie man das sieht Da ist der Dom und die Kölner Fraktion von Delay in der Band Und ich freue mich sehr, dass alle einfach das zu erleben Viele Freundinnen kommen von mir und auch Freunde von uns alle Viel Spaß heute Abend Heute ist Köln an der Reihe und es wird mega fett Es wird so fett, es kommen so viele Leute, die ganzen Freunde, Verwandte, alles da Und ich freue mich zu Sagt den Jungs in Köln mal, was so abgeht Ja, dann können die mir evtl. Batterien mitbringen Grüß mal die Jungs hier draußen Ja, mach ich Ne, jetzt Jetzt So, jetzt fahren wir wieder zurück zur Live Music Hall Der vierte größten Live-Cash in den Köln Bring dem Tobi mal seine Batterien Tschüss Bis gleich Der was? Da gibt es eine ganz spezielle Art von Ameisen Da gibt es alles sonst Ich bin hier auf dem Ruhm My price ist and on Oh Give me your smile and let me see it right here Shooter Oh, tell me what is Shooter Oh, tell me what to do What is right To bring back the sun into our lives Oh Oh Yes all I want is Shooter Oh Tell me what to do What is right To bring back the sun I give a fight I give up those lights Well, I won't fight again Well, I won't fight you again Poz見 Warum www.tobz.stuneck.es Vielen Dank.